Oh, Hildschweig! Bravo, sieht das nicht fantastisch aus? Serbon d'Odoria, kommt, seht euch das an! Wie das funkelt! Was für ein wunderschönes Feuerwerk! Ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha! Kakarot, mein Sohn. Führe aus, was ich nicht vollbringen konnte. Räche unseren Heimatplaneten Vegeta. Räche dich, Kakarot. Oh, na sowas, welchen haben wir denn da? Ein Baby, wie kommt denn das hier her? Ein Baby mit Schwanz, wo gibt's denn das? Was mach ich denn mit dir? Ich kann dich doch nicht einfach hier lassen Willst du mitkommen? Oh, Volltreffer Du bist mir ja vielleicht einer, bist ein starkes kleines Kerlchen, was? Ich finde, du bist von heute an mein Enkel so Ich heiße übrigens Son Gohan Und du heißt, warte Sekunde Äh, ich hab's, Son Goku, ich nenne dich Son Goku Ist ein schöner Name, findest du nicht? Und weißt du was? Du sollst einmal ein großer, starker Mann werden Ich hab's, Son Goku, ich hab's, Son Goku Ich hab's, Son Goku, ich hab's, Son Goku Bis zum nächsten Mal.